Film ab. Okay. Habedere miteinanner. Wir möchten euch heint mal auf ein ganz besonderes Konzert hinweisen. Genau, denn wir haben die Ehre, mit HMBC zu platteln. HMBC, das ist eine Band aus Österreich, die richtig gute Lieder machen. Und eins davon, das kennt's bestimmt. Viel Spaß jetzt. Hört's einfach einmal rein. Jippa. Samstag zaubert a direkt. Ich bin wieder einmal halb verreckt. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben Gläsle san dos zu viel gsi. Ich glaub, ich kann nix dafür. Noch ein letzter Blick auf meine Rolex-Uhr. Er wagt zu, dass ich auch die 12 seh. Ein Glück geb, ein Glück geb, und schon hat er mich gesehen. Guni sagt jetzt zu, Vater, ich tu nämlich zu mir Lade. Vom Elle Whisky Shoppe no bin ich gelaufen, bis em weh dau. Vom Elle Whisky Shoppe no bin ich gelaufen, bis em weh dau. Weh dau, weh dau, weh dau. Bis em weh dau. Weh dau, weh dau, weh dau. Bis em weh dau. Und am 19. Mai, da ist soweit, da stehen wir gemeinsam mit ihnen im Vereinshaus in Weiden auf der Bühne. Genau. Und wer noch Tickets will, unten in den Kommentaren ist der Link. Kommt's vorbei, das wird legendär.